Hallo, ich freue mich, dass du wieder da bist. Dies ist das W wie Wolke. Eigentlich leicht zu schreiben. Und das kleine W auch. Nur etwas kleiner. Ein großes W und ein kleines W. Probiere es mal mit mir gemeinsam. W und das kleine W. Und das kleine W. Probiere es mal mit mir.